Novena zur Mutter der Barmherzigkeit, vierter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Wir beten für die ungeborenen Kinder und empfehlen sie in besonderer Weise der Mutter Gottes der Barmherzigkeit. Sie ist die Barmherzigste unter allen Müttern. Deshalb wartet die Gottesmutter besonders darauf, den Kindern und ihren Müttern zu helfen. Wir wollen auch die Mutter Gottes der Barmherzigkeit trösten, deren Herz von Dornen durchbohrt ist, weil so viele Kinder nicht angenommen werden. Wir bitten die Mutter Gottes der Barmherzigkeit, Fürsprache einzulegen, dass alle Mütter und Väter ihre Kinder als ein Geschenk Gottes annehmen. Mögen die Gnaden der göttlichen Barmherzigkeit ihre Herzen bewegen, den Ungeborenen barmherzig zu sein und ihnen die Geburt zu ermöglichen. Mutter Gottes der Barmherzigkeit, du willst nichts anderes, als dass alle ungeborenen Kinder angenommen werden und mit der Geburt des Leibes auch die Gnade der Taufe erlangen. Nimm sie alle auf in dein unbeflecktes Herz. Erbitte von der göttlichen Barmherzigkeit die Gnade, dass aus Ehrfurcht vor der Gabe des Lebens Eltern ihre Kinder annehmen und sich viele Menschen finden, die bereit sind, bei der Rettung der Ungeborenen mitzuwirken. Barmherziger Jesus, erhöre die Fürbitte deiner heiligsten Mutter um Barmherzigkeit für die ungeborenen Kinder. Ihre Eltern und alle, die sich am Werk ihrer Rettung beteiligen. Um der Verdienste deines bitteren Leidens, der Schmerzen Mariens, und um deiner glorreichen Geburt willen, erweise den ungeborenen Kindern und ihren Eltern Barmherzigkeit. Gewähre diesen Kindern die Gnade, durch den Empfang der Taufe deine Barmherzigkeit zu verherrlichen. Amen. O Maria, öffne uns das Tor der Barmherzigkeit. Beten Sie bitte nun den Rosenkranz zur Mutter Gottes der Barmherzigkeit. Sei gegrüßt, o Königin, Mutter der Barmherzigkeit, unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evas, zu dir seufzen wir trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Wohlan, denn unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Elend zeige uns Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria,
Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. O Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Barmherzigste Mutter, du öffnest uns deine Arme weit und deine Hände sind voll von allen Gnaden und Gaben. Dein mütterliches Herz möchte uns mit allem beschenken, was wir brauchen. Durch deine Güte dazu ermuntert, wenden wir uns vertrauensvoll an dich.
Erbitte für uns, Mutter, all das, das wir brauchen. Und bewirke vor allem dadurch deine mächtige Fürsprache. Dass wir Keuschheit und Unschuld bewahren, die kindliche Liebe zu dir treu und ausdauernd pflegen. Und das Bild deines Sohnes im Herzen tragen. Möge dieses Herz uns schützen und leiten. Und uns zum ewigen Lichte führen. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.